die versuchung die versuchung ein gespräch des dichters mit dem erzengel und luzifer von franz werfel der dichter gelesen von gabi satan gelesen von boris der erzengel gelesen von karlsorn bühnenanweisungen gelesen von abai wüste sie haben vor den pyramiden aida aufgeführt ich jauchzte als ich die superbe auffahrt vor den berühmten jahrtausenden sah und diese beleuchtungen diese fanfaren diese musik die all die liebgewonnenen theaterschicksale in luxuriös und sterbliche melodien setzt ich war diesen nachmittag so glücklich nichts als ein kultus ein ewiger kniefall für dich miss olivia warum hast du mir das getan wo ich doch jenes glückliche lachen hatte das in mir tribünen und automobile verlachen und ladies sphynxe und statistenbäuche kamele und wiener cafés tanzen ließ warum musstest du sagen dass ich jenem braunen obeinigen baritonisten ähnlich sehe weißt du denn nicht wie eitel ich bin musst du mich täglich zerschmettern das erste mal als wir uns in luzern auf der reunion im hotel national sahen und ich dich bebend wie kein kaiser vor einem staatsstreich zum two step aufforderte schweige mensch unsäglicher schlehmiel alles um dich siegt nur du bist dumpf und zitterst vor jedem bisschen leben das du großartig das äußere nennst und das dich wenn du sicher bist so seltsam gleichgültig lässt jeder kellner unterjucht dich jede dirne blamiert dich apropos peinige nur dein herz in einem münchener weinlokal hat nicht ein herr aus magdeburg ein statistiker des jährlichen niederschlages ein wetterprophet ein kerl wie weißbier die süße erika die du wie ein legendenwesen behandeltest von deiner seite gerissen womit gott ich muss zu meiner schande gestehen ich war die bessere wurzen womit mit welchem herontum er bestellte bei der musik das lied zeppelin kommt nach berlin schlug mit den fäusten den takt sprühte hinter seinem zwicker war eine durchwärmte anschmelzende büste von vertraulichkeit und lustigem wohlwollen und hin war alles das ist das gesicht der sieger und du miss olivia wie nenn ich dich du element du abend du leiblos üppige du regen im saal ich ich sollte eifersüchtig sein haha hätte ich doch wenigstens die menschliche kraft dazu aber im grunde verehre ich die anderen das sind große herren in sich voll ruhe gemessenheit und mittelpunkt sie haben das leben wie sie's wollen heute und morgen ist ihnen ein ziel was daneben geht ein malheur und du miss olivia was bist du ihnen etwas was man erreichen und besitzen kann begreift dich denn einer gemach falle ich mir selbst ins wort willst du denn etwas anderes als erreicht und besessen werden du rechnest nur zu gut alles was du tust ist rechnung und ich fühle in diesem moment wieder bis ins mark wie ich nah des zufalls dir fremd und widerlich sein muss und doch nur ich empfinde dich nur ich empfinde deine seele nur ich deine metaphysische erscheinung zur welt warum wenn du die hotel halbe trittst und in die hände klatschend ausrufst Kinder das war schön den ganzen vormittag sind wir im segelboot gesessen und haben uns reiben lassen warum werde ich dann so müde und traurig warum muss ich an einen ganz bestimmten schwindsüchtigen todbleichen lehrer aus dem erzgebirge denken wie er aus seinem engbrüstigen häuschen tritt und aus dem dünnen vorbeet einen salatkopf zieht warum habe ich diese vision vom azteken könig montezuma wie dieser in überirdischer märtyrer heiterkeit goldgepanzert und konradin blond auf der freitreppe seines brennenden palastes steht sehe ich dich in balltoilette warum habe ich das rasche überwältigende gefühl von hochtouren durst ahnung von quellensturz und jauchzende glieder gott gott bin ich das medium das dich ahnungslos in dir beruhende mit der welt verbindet bin ich jener leitende bewusste stoff zwischen dir und der unendlichkeit das ist es ja die anderen sind menschen schon was sie wollen gehört ihnen sie bemessen ja einander nach willen und erfolg meine sehnsucht ist flucht mein streben ein wegstreben oh ich mieders was ich berühre wird unnahbar fern und heilig und lässt mich allein und warum mir gerade dies fürchterliche geschenk der poesie es leben noch durchdringendere unwiderrufliche geister es leben schwellendere wirksamere umfassendere herzen warum mir ein schicksal das ich nicht zu ertragen vermag ich kann diesen irdischen vergnügen an denen ich täglich strande nicht entsagen ich brauche diese atmosphäre von welt die mich ewig beschämt ich brauche die rennplätze die strandcasinos diesen kosmopolitischen jargon den ich durchschaue ich brauche diese glänzenden terrassen auf denen ich mich minderwertig erzeige warum warum dieser dämon der mich immer zur demütigung treibt oh du verhasstes geliebtes menschentum du angebetet wohlerwogenes handeln aus gründen du bespien ersehntes beschränkt sein was jammerst du ich will dir helfen oh satan so krümme ich mich zu deinen füßen zermalmter von den dingen verzehrter hochmütiger von den stunden behandelt ist auf dieser ganzen welt kein wesen als ich ich wanke erhaben zwischen den konstanten naturen jeder gegenstand ruft mir zu schau mal an wie fest ich bin versuch's doch mach's mir nach ich pfeife auf den auf und abschwung deiner seele damit kommt man nicht weit und das leben ist doch plausibel und manches wäre zu erringen was mein teil ist wird mein sein hörst du ich fühle mich wohl in mir dann strecke ich bloß die hand aus und was ich will habe ich aber eins väterchen ist nötig festigkeit ein charakter so flüsterts um mich und erst die verzweiflung in mir schwächling nicht fähig ein schicksal zu ertragen du unsittlicher du erkennst das gute dich empört die niedrigkeit manchmal schwillt es in dir empor die verfaulte welt nieder zu rennen und in deinem inneren ordnung und gesetz zu schaffen vermagst du nicht satan satan was soll mir die kraft im banalen das ewige zu sehen was soll mir die wonne entzücken in der vernichtung zu fühlen ich habe niemals ein festes ja gesagt ich war niemals mensch mein wunsch macht mich lächerlich satan gib mir einen charakter sieh hin was ich dir geben will sterblicher was ich erblicke sind die reiche dieser welt und mehr als die reiche dieser welt sollen dein sein ich will dir unschätzbare eigenschaften verleihen ich will dir die eigenschaft verleihen das niemals dein frackhemd ermatte das niemals die klare eleganz deines smokings sich trübe begreife wohl das sind eigenschaften die ich nicht etwa nur zu deinem äußeren füge nein in dein gemüt senke ich geheime geschlossene kräfte um dein mund lebe ein lächeln das dich fürchterlich macht quintessenz der diplomatie spiegle der glanz deiner gestrafften stirnhaut eine kälte sei dein die menschen zum spielzeug macht die stunde sei deine sklavin spürst du schon deine unabwendbaren schritte in den spielsälen spürst du schon den rausch finanziell wahnsinniger machinationen ahnst du deine neue welt in den hallen des verwaltungsrats im direktionszimmer enormer opernunternehmungen und über allem sicherheit der macht dein weg geht weiter ein thron ist nicht nur ein wort dynastien sind puppenspiel sei herr der hauptenstaatsaktion fühlst du im taumel jagender überlegenheit schon bewimpelte perrons und die trommelwirbel der ehrenkompanie für wie unkompliziert musst du mich halten satan um mir mit konträrem zu kommen kann meine vom unendlichen verwöhnte brust ausfüllen dieses kindische herr sein über kindische institutionen vielleicht bebt manchmal mein weltzerrissenes herz nach innerer autokratie aber deines bürgertums im verwegenen deiner scharfen mundwinkel deiner potentaten triumphe spotte ich überlege es wohl ehe du diesen meinen ersten vorschlag verwirfst wonach ihr menschen strebt was ist es anderes als leidlosigkeit leidloses leben biete ich dir das leid das leid gerade ist es was ich suche satan satan ewiger geist blamiere dich nicht haben dich meine wirren klagen so getäuscht dass du mich auf diese formel bringen willst deine aussichten sind gut für ungeschickte schullehrer für giftige bezirksrichter und enttäuschte oberleutnants nicht für mich eins vergisst du ewig ungeliebter von stund an wärst du der geliebteste des erdkreises glaubst du lächerliches wesen ich gebe einen heller drum wenn mich miss olivia liebte doch darüber erkundige dich in meinem dramatischen gedicht der besuch aus dem elysium und schließlich was ist aller besitz alle wollust gegen das metaphysische vergnügen bei der betrachtung der in sich wandelnden geliebten mit sonnenschirm du verschmähst mein vorschlag weil er das wichtigste in dir nicht berechnet hat die poesie hier mein zweites wort ich will dir eine berückende biographie geben ein leben voll süßer weinender abenteuer ich will in dein schicksal wunderbar geheimnisvolle wesen mischen schauspielerin dann sollst du schön sein und mit den frauen dich selbst anbeten dem schwung deiner züge sollen sich die abende und nächte die dir geschenkt sind die arme die dich je halten und die worte die deinem mund in sinken anschmiegen dein trauriger leidenschaftlicher genius solferse haben das knöchrige monarchen und kindermädchen in dem erfüllten verdunkelten raum heulen triumphe seien dein vor denen könige und tenöre erblassen wenn du nach der apotheose deiner premiere ins proszenium trittst überrasen dich kavallerieattacken des applauses aus den hinterhelden der galerie leitartiglar lassest du antischambrieren doch auch die ruhigen ernsten bedeutendsten geister sollen sich deinem zauber beugen premierminister bestimmst du durch die hölle eines wortes zu paradoxen umwälzungen hundert seiten von der und das wahnsinnige wird ereignis der besonnte flug eines rhetorischen vogelschwarms und das zynische zeitalter schlägt sich an die brust und explosive güte wird mode wilds brillante geste sei gegen deinen furioso ein salonwalzer gegen eine bachsche fuge pindars olympische krönung von minder mythischer gewalt als deine verzehnfachten nobelpreise byron das erdenwallen eines krämigen poseurs angesichts deines rührend erhabenen dahinschwebens und krachten aus missolungis morschen balkanscharten einundzwanzig kanonenschüsse soll nach deinem tod die flotten der nation von pol zu pol diesem tag den trauersalut bringen so gebe ich dir den ruhm im leben und nachher das höchste was ich verleihen kann unsterblichkeit ruhm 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 du vision über meiner schulbank wer gibt mir den ehrgeiz des ungedruckten zurück wer den tag da ich dich ausschöpfte bis zum letzten nachgeruch des letzten tropfens dich einatmete ruhm ich sehe mich noch wie ich gymnasiast zitternd von vorahnung meinem freund zu seiner wohnung begleitete zu jenem gelben bestaubten haus des ledergeruchs ich fühle noch seine bewegung mit der er die treppe hinaufzulaufen pflegt eine schicksalserwartung im hausflur und doch wollte er sich nur ein taschentuch holen ach da kommt er atemlos springt drei stufen auf einmal und hat in der hand die kleine rosa sonntagsbeilage einer residenzzeitung und die besinnung verbleicht die augen werden machtlos das herz verliert die fassung eine tiefe übelkeit schraubt alle nerven tief gott auf der ersten seite wohlgereiht umgeträumt unverrückbar da und doch vor ohnmacht nicht erkannt das kleine steife gedicht das wochen hindurch dreimal während jeder speise auf dumpfen schulwegen ja bei jedem stuhlgang dreimal mein traum sich aufsagte den tag eines kaum mehr irdischen verlebte ich meine schritte bekamen einen anderen tieferen klang ich ging ausstrahlender furchtloser unverletzter durch die straßen und drängte mit meinem körper der mir antik gewandelt vorkam mit meinem kopfe den ich als etwas marmornunlocktes empfand wind und gespräch fluch und wagen gerasselt zur seite vor warenhäusern wagenreihen cafés blieb ich stehen und war erstaunt als ich erkannte wie tief das ereignis meines gedruckten werkes in die welt gegriffen hatte etwas schien an allem vorgegangen zu sein alles schien auf mich zu deuten mit einem achtungsvoll schielenden aha und dieses wissen der dinge machte mich geradezu frech ich sagte zu einem polizisten sieh da wo kommt man auf den kastulusplatz und bat einen feldmarschall leutnant verdrießlich um feuer ja damals ward ruhm erlebt von meinem ruhm ward jedes auge jeder mund voll ich schlug mit sicherheit jede zeitung auf und als ich meinen namen nicht fand war das selbstverständlich denn das gewohnte ohr hört auch nicht den ton des meeres und der luft und gar das ewige geräusch der sterne und so war auch mein großes dasein als schon natürlich und alles ausfüllend übergangen worden oh dass der irdische genuss nur einmal genossen wird was ist mir jetzt mein ärmlicher ruhm klatsch dreier cafés und lächerliche politik dreizehn übel geratener literaten und was wäre ein großer ruhm mehr unsachlich weniger böswillig doch einfältigerer klatsch der befestigten gesellschaft und sterblichkeit das argument dagegen liegt auf der hand gewiss gewiss oft sehe ich mich im traum wie ich jahrelang in der nähe einer frau diese floh sie lachte über mich weg den diabolo kreisel spielender kinder an und da komme ich auf gezäumten festlichen pferd die straße herab und das spalier wirft toll die hüte in die luft und aus offenen fenstern streut man langsame blumen um mich und da ist auch die schöne ich halte mein pferd an und mein fast schon steinerner mund spricht ein wort das langsam wie die ehrenblumen rings niederfällt da schaut mir die frau in die augen und streichelt mein pferd und rasend jubelt wie ich weiterreite das volk um uns mit tambourins und chinellen aber das ist ein traum wie ein bub die geliebte aus dem brennenden hause zu retten träumt ruhm und sterblichkeit nein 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 ich halte mir die ohren zu satan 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 bist du ein quacksalber hast du in deinem feuersack nur medizinflaschen um mich zu vergessen oder zu erweitern gab uns gott haschisch und opium satan satan bist du ein theaterfriseur hast du in deinem feuersack perücken und schminkstifte willst du meinem inwendigen und äußeren eine schneidig geringschätzige treumannmaske anmalen und mit ein paar höllischen kohlenstrichen ein brutal fernes lächeln mir um die lippen ziehen oder mit fachmännischem zu und weg springen mir einen melancholisch hinreißenden lockenkopf von säkularer gültigkeit anordnen ich will ich will keine metamorphose ich will meine wahrheit kennen mein innerlichstes licht oben haben wenn ich um einen charakter flehte so meinte ich nichts als die kraft durch den urwald des selbst durch zu können nach einer erkannten mit den schlüssen des zu ende denkens und den blitzen des nach allen seiten hin fühlens übereinstimmenden richtung es ehrt dich mensch dass du es verschmähst von mir ein neues leben anzunehmen es hätten sich naturen die du für stärker hältst durch weit geringeren bauern sang erwischen lassen wisse es so oft du auch dumpf weinerlich und unfähig zu leben bist deine seele mensch deine seele ist stark sie sollen nur höhnen ästhet dich hat der teufel verwirrt ehrlicher durch kein raffinement gefangen erkenne nun was ich für die besten temperamente bewahre und wähle kein neues leben gebe ich dir aber ein neues schicksal und zwar mein unersättlicher das schmerzlichste aller schicksale und das triumphalste den kampf kampf verzeih satan wenn ich skeptisch werde an mir skeptisch werde es ist etwas unpolemisches in mir etwas was einem irdischen übel ein ironisch transzendentales gewicht entgegen hält einen vielleicht billigen trost in der ewigen ordnung ich habe dein herz beim lesen mancher notiz aus dem gerichtssaal belauscht du unterschätzt deine vehemenz bisher warst du wohl allzu gesättigt das irdische übel erschien dir in derselben distanz wie die ewige ordnung aber ich will dir das irdische übel nahe rücken ich will's um dich gruppieren du sollst das leben nicht mehr aushalten wird mein geschenk sein du wirst verwandt werden meinem geschlecht dein schmerz wird ein luziferschmerz sein schweig du wirst dich nicht umbringen du bist ein dichter du wirst brausen nicht mehr werde ich wenn ich vielleicht als haushirtin dir früh den kaffee bringe dich bei jenen uns bekannten monologen ertappen so da stehe ich nun auf und bin voll von einem vers den auszudrücken ich zwei tage brauchen werde warum kommt dies erschrecken über mich und diese verächtliche frage wozu dies alles soll dies schön fühlen und schön reden wirklich der ersatz sein für all die erbärmlichkeit warum bin ich gerade dazu verdammt mein leben an eine lüge hinzuwerfen die nur dadurch in mir gehalten werden kann dass sie die anderen das publikum scheinbar aufrecht erhalten wenn dieser abgeordnete gestern nicht zitiert hätte es soll der dichter mit dem fürsten gehen wie ist im herzen des abgeordneten dieses wort leer so hätte ich gestern vielleicht nicht so tief an wert und wichtigkeit der poesie geglaubt wie gemein bin ich doch im grunde ich freue mich ja zuschauend über das gute und böse das mir passiert um nachher nur darüber innerlich herzufallen plausibel wäre vielleicht einzig noch selbstmord durch kunst sich aufgeben aber gestalten oder oder ein wirkender zu sein ein unerforschlicher gigant der eigenen idee in dem scheiterhaufen der sätze verbrennen die schnöden gesinnungen die gleichgültigen taten systeme und menschen kunst als revolution in tyrannos siehst du dichter ich will dir ein schicksal geben dass du dieser herjagende erfüller sein wirst ich will dich mit ekel und mitleid bis oben anfüllen dass du über parlamenten kongressen und weltversammlungen wie ein sammum dahin fährst ich will dich durch wahnsinn des dir begegnenden aufreißen zu unerhörtem mut zu unerhörten taten du sollst die wonne fühlen einer gegen millionen und den tod aller tode sollst du sterben im triumph im sieg während eines bombenattentats oder durch die kugel eines ohnmächtigen feindes nach dem erdbeben einer deiner reden halt ein halt ein alles was du versprichst ist rausch alles ist rausch auch deinen kampf will ich nicht ich will mich nicht vergessen haschisch und opium nannte ich schon ich gebe nicht meine zweifel der geschäftigkeit hin nicht ein aufwachen wo man noch verse des traumes im ohr hat gegen ein intrigantes pathos wer sich der richtigkeit entgegenwirft wird selbst nicht dich wer in der kleinen misere leid der ewigkeit spürt sinkt aber kämpft nicht nein nein dein kampf gegen dynastien parlamente dummheit verbrechen ist nicht mein kampf häufe hunger und unglück auf mich du täusches dich wenn du meinst ich würde zum rhetorischen parteigänger zum dialektischen anarchisten dies herz weiß zu viel es hat zu sehr die trostlosigkeit die einsamkeit die einsamkeit jedes grashalms und jedes lämpchens erfahren hat zu heiß über verlassene bänke bei sonnenuntergang im park geweint als dass es den unsinn der wehrmacht und der gesetzgebung überschätzen würde satan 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 du bist mir nicht gewachsen ahnst nicht die zartheit die demut in mir ich brauche nicht den rausch des außerordentlichen mich berauschen ja all die lieben wiesen die bienen und ein gütiger weltblick einer zahnlos ordinären hexe zum kruzifix oder zu den wolken versöhnt mich mit der entsetzlichsten verleumdung aus ihrem munde ha ich fühle ich fühle wie in mir all die qualen so klein und niedrig werden wenn das leben das leben wieder unendlich an meine brust greift ehe du mich verstößt ehe ich entfliehe vernimm noch schlag nicht aus die hand lucifers des zur erde gefallenen dem gott das nahm was jetzt aus deinen augen bricht die menschen höre sind dein untergang du sprichst nicht ihre sprache sie werden dich wegwerfen dein sei die einsamkeit trage deine liebe in die wildnis ich will die welt um dich bezaubern die flüsse die lerchen vulkane und bestien seien träger deiner stimme behälter deines schmerzes die sieben farben sollen beglückt um dich tanzen dein leid harmonisiert sich du kraftvoller widerstrahl gottes orpheus süßes seliges abbild erinnerung meiner selbst ehe ich schuldig worden ich wollte dich vernichten als ich dich dreimal unter die menschen verwies meine erinnerungen vernichten jetzt aber beugt mich sehnsucht sehnsucht nach der alten reinheit bleibe o klang des kosmos bleibe mir satan satan du auch mein bruder jetzt weiß ich dass ich unter die menschen muss alle meine zweifel meine anklagen gegen mich schrumpfen nun ein wo urplötzlich eine ungeheure sonne aufging und ich sehe dass all das was ich für mangel hielt schicksal ist mein einziges schicksal das keinem keinem wesen angeglichen werden kann ich werde nicht mehr zetern über chaotisches gemüt unstandhaftigkeit unsittlichkeit die gesetze des menschen auch seine moral gesetze sind nicht die meinigen weil ich in beziehung zu ganz anderen höheren gewalten stehe ich werde nicht mehr weinen weil nichts menschliches an mir ist außer hunger durst schlaf und wollust und doch so ich nun mein unmenschliches schicksal erkenne treibt es mich wieder unsäglich treibt es mich zu den menschen satan hebt sich dunkel auf und verschwindet der erzengel mit dem flammenschwert in der rechten steht feurig über dem ganzen himmel nun der unselige bruder versank blicke in dieses auge mensch was überwältigt mich so wonnig es stürzen lawinen in meiner seele und goldene bäche nieder heimat heimat ist auf dem seligen gefilden deines strahlenden kleides die heimat die so oft nach dem schmerze wir empfunden und beweint wurde ich will nicht mehr fort lass mich sterben zu dir in dich einziehen bist du das was ich kindheit unbewusstheit nannte bist du das was ich beides entschluchzens tot nennen will nicht mehr zurück nicht mehr zurück in das leben wo die entsetzlichen schimären arbeit ehrgeiz und gleichgültigkeit den jammer der seele verhöhnen sei das eichenbett zur winterszeit in dem ich mich klein machen will sei das vergehende firmament des frühlings unter dem beruhigend die tausend ersten schwalben taumeln sei das antlitz der geliebten in dem ich schlafen gehe sei die vergangene stimme der mutter bei einer kinderausfahrt im landauer du wirst nicht sterben dein geburtstag ist heute o sohn was siehst du ich bin in einer dorfkirche in groben bänken grobe gestalten mit harten unversöhnlichen gesichtszügen der pfarrer liest die messe eine orgel höre ich nicht das trippeln knicksen und klingeln der ministranten ist mir ebenso widerlich wie das falsche salbungsvolle sich umdrehen des geistlichen und sein kastriertes dominus vobiscum und saecula saeculorum ein hoher hohler öder chor macht mich verdrießlich da auf einmal bewegt sich ein komischer farbiger fahnenbewehrter zug vom hauptportal zum altar voran eine musik zehn männer mit ungeheuren gelb verschlungenen instrumenten dann mit kurzen schritten feuerwehr nachher ein veteranenverein und zuletzt weiße firmkinder mädchen mit langen schlenkernden armen und kurzen zwirn handschuhen an dem rührend flachen busen allerhand blumen buben die halblange hosen und ungewohnte scheitel tragen und denen von verwegenen spielen schwere und derb zerrissene hände allzu groß und unbeherrscht ruhig aus runden ärmeln hängen mütter drängen sich weisungen erteilend und mit blicken dirigierend an die schar da beginnt die musik hörner und klarinetten setzen falsch nacheinander ein und haben mühe sich zu finden während unten und oben jedes für sich und unbeirrt bombardant und flöte ihres weges gehen und jetzt jetzt ist es doch musik süß einfach wie atem wie wind ineinander thema und bass ist es ein stück aus der schöpfung heidens ist es pergolese oder ein simpler ländlicher choral das einzige ist auf einmal da was alle alle geschöpfe vereint musik das unbegreiflichste und sicherste dieser welt wie auch lärm um uns ist der langsame viervierteltakt hebt an und jedes gemüt hört unbewusst den takt seines eigenen wandelns und empfindet die große brüderschaft der wesen fühlt wie sein gang der gang der planeten ist der tanz der sonnen und der kleine lauf eines wiesels die ruhige schreitende melodie ist da und mich erfasst ein erhabenes allerbarmen ihr sitzet da mit rauen verlorenen gesichtern du dort wucherer mit dem glasauge und du dort frau aufgedunsen von vielen geburten jener denkt an einen pferdehandel dieser an die versicherung seines hauses die schmächtige frau träumt davon dass ihr mann gemeinderat wird und die üppige von der brutalität ihres liebhabers kennt ihr euch denn ihr menschen ihr armen armen einfältig schlauen und du überlegener herr professor wackerer monist was weißt du denn von dir und welt armer einfältig schlauer nur ich nur ich verstehe euch nur ich schöpfe von eurem antlitz eine grimasse ab und habe ein stück flatternde seele in der hand ihr seid handelnde mitwirkende dieses großen balletts ich bin der ferne der schmerzliche outsider nun hast du dich erkannt nun weißt du ganz dass dein reich von dieser welt nicht von dieser welt ist das ist o dichter dein geburtstag und in dieser welt der gesandte der mittler der verschmähte zu sein ist dein schicksal kein gesetz keine moral gilt für dich denn du bist der unsrigen der unendlichen geister einer welch unbekannter stolz durchrollt mich welch neue stärke faltet meine stirne die welt braucht mich ja ich höre eure stimmen alle der blonde verprügelte soldat ruft mich an ein kaum getötetes häslein das fröhliche jäger mit in die stube brachten wartet dass ich fühle wie anmutig mädchenhaft sein kleiner körper erstarrt die große zigarre eines börseaners sieht mich seltsam an und ich allein ich allein empfinde für sie dass sie nun bald nicht mehr sein wird nicht einmal mehr rauch eine kleine energische frau sagt ja als dann mein bruder selig starb war ich ganz allein und meine seele umarmt sie und weiß alles das abstauben bei fremden leuten am morgen das mittagessen in der küche sehr viel zimmert und zucker den hausherrn in pantoffeln seine großen roten haarigen hände wie sie nach dem runden festen busentasten auch dein ärger spricht zu mir heute unvorteilhaft gekleidetes mädchen auf dem kränzchen und deinen mut schöpfe ich aus minister wenn du ruhig dem wirbel der tintenfässer und lineale stand hältst bronislava barmeid du tanzest mit einem schlanken idioten und ich vergehe vor schmerz und jubel denn bald bald wird dein wunderbarer zarter körper erlöst sein du bist nicht mehr mit dem walzer der damenkapelle mit dem weingeruch mit der langsamen höflichkeit der kellner stürzest du ein dein silbriges skelett fast ein sarg doch dein unsterblicher augenaufschlag der harte tanzschritt deines fußes dein flatternder alt die hingabe durch den mann hindurch an dich selbst deine unsinnigen redensarten dies alles alles entschwebt und ist überall da und ich glücklicher finde es wenn der mond aufgeht und mädchen den eimer aus dem brunnen empor kurbeln engel mein engel jetzt fühle ich dass ich von deinem geschlechte bin ich bewundere mich ich bin groß wie du's erkennst bist du es schon aber mein sohn und bruder sage was hörst du jetzt für stimmen stimmen der lästerung und des unverstands ich will mich auf eine steinbank setzen und himmlisch lachen nein nicht mehr glaube ich von meinem erdenwallen dass es nutzlos und unfruchtbar sei mögen sie nur rufen und achselzucken schwächling weicht hier ich führe und leite sie doch die ganze grüne erde liegt da und schweigt ich werde sie ihnen schenken und sie werden reich von meiner armut sein denn siehe ich bin die verkündigung ende von die versuchung ein gespräch des dichters mit dem erzenkel und luzifer von franz werfel okay hier Untertitelung des ZDF, 2020